Sowas siehst du auch nur bei Mountainbikern, dass sie die Räder hinstellen und fotografieren. Normale Leute fotografieren die Natur. Es gibt eine Sache, die mich am Trip extrem stört. Ich habe es nicht eher zum Testen bekommen. Bis zum Tag der Abholung waren Prime-Bedingungen und ich konnte stundenlang fahren. Aber genau an dem Tag, als ich es abgeholt habe, ging der Schneesturm los. Und seitdem ist das Wetter einfach nur Kacke, auch wenn es jetzt nicht wirklich so aussieht. Ich bin trotzdem viel gefahren, aber beim Schnee war teilweise einfach kein Durchkommen. Der Schnee war sogar so schlimm, dass ich mit den SPD-Schuhen nicht mehr einklicken konnte. Und dann habe ich auf Flat Pedals gewechselt, was ich ja normalerweise nicht fahre. Ich wollte das Rad wenigstens zur Trailpflege benutzen und bin dann im Tiefschnee nach oben zum Kammweg gefahren, um einen Baum wegzusägen. Das hätte ich wahrscheinlich mit einem normalen Rad nie im Leben gemacht. Trotzdem möchte ich euch heute das Crossworks Trip 290 vorstellen. Ein Light Assist E-Bike, das für sportliche Fahrer ausgelegt ist und mit dem Shuttle nur bedingt möglich ist. Ich habe mir den Umständen entsprechend viel Zeit genommen, um meine Erfahrungen mit diesem Rad zu sammeln, auch wenn das Wetter nicht immer mitgespielt hat. Zwischendurch gab es einen Tag, an dem ich sogar richtig gut fahren konnte und jetzt ist das Wetter auch wieder super gut, aber die Trails sind immer noch nicht 100%ig befahrbar. Da ich aber auch gern Langzeiterfahrung präsentieren möchte, habe ich Tobi gefragt, ob wir uns einmal treffen für ein Interview. Er war einer der ersten, der dieses Rad gekauft hat und ist schon über 1000 Kilometer damit gefahren. Ich bin so ungefähr 200 damit gefahren. Aber bevor wir das machen, schauen wir uns einmal die Details vom Trip an. Das Trip 290 hat einen Alurahmen und ist mit dem Bosch SX Motor ausgestattet. Der entnehmbare 400 Wattstunden Akku ist ein großer Pluspunkt, da man ihn zum Laden einfach ins Haus mit reinnehmen kann. Außerdem kann man einen zweiten Akku mitnehmen, was die Reichweite erheblich erweitert. Dazu sage ich aber später noch etwas genauer. Optional lässt sich noch ein Range Extender montieren. Der hat eine Kapazität von 250 Wattstunden und wiegt 1,6 Kilo. Im Vergleich dazu wiegt der 400 Wattstunden Zusatzakku 2,05 Kilo. Das bedeutet, der Range Extender ist nur 450 Gramm leichter, liefert aber deutlich weniger Reichweite. Für mich lohnt er sich daher nicht. Der Zusatzakku bietet deutlich mehr Flexibilität und ist einfach mitzunehmen. Wenn man wie bei uns im Trailpark immer am Parkplatz vorbeikommt, kann man den auch einfach im Auto lassen und dann, wenn man da vorbeikommt, eben umbauen. Oder man macht es so wie der Tobi und nimmt einen Rucksack mit. Er hat nämlich sich da einen gekauft und hat den Rucksack dann mit dem zweiten Akku bestückt. Übrigens sitzt der Range Extender recht weit oben im Rahmen. Ob das den Schwerpunkt negativ beeinflusst, kann ich nicht sagen, denn ich habe ihn nicht mitbekommen. Das Gute daran ist aber, dass eine Flasche im Rahmen dazu noch Platz hat, was beim Kenevo SL zum Beispiel nicht der Fall war. Da musste man sich entscheiden, Range Extender oder eben die Flasche. Was die Konfiguration der Steuerung des Motors betrifft, hat man die Wahl zwischen dem LED-Controller, welchen ich hier beim Rad habe, oder dem Purion 200 mit einem kleinen Display. Ich würde ja sagen, dass man das Purion nicht braucht. Kiwi von Crossworks meinte aber, dass man dadurch viel besser die noch verbleibende Ladung ablesen kann und so auch noch mit Unterstützung nach Hause kommt. Ich habe das Rad fast jedes Mal leer gefahren und musste dann das ein oder andere Mal ohne Unterstützung weitertreten. Das kann schon mal echt hässlich werden am Berg. Man könnte natürlich auch das Handy am Lenker montieren und da in der App alles einsehen, aber ey, wo sind wir denn hier? Was den Federweg angeht, ist das Bike vorne mit 140 oder 150 mm erhältlich. Hinten sind es 140 mm. Ich würde sogar hier eine 160 mm Gabel verbauen, was mit dem steilen Sitzwinkel von 79 Grad nicht so das Problem darstellen sollte. So wie das Rad jetzt hier steht, inklusive Pedale, wiegt es 21,04 Kilo. Ich habe vor der ersten Fahrt gleich den Newman Beskar Laufradsatz gegen meinen Laufradsatz getauscht. Das lag aber nicht daran, dass ich den nicht fahren wollte. Ich wollte aber einfach nicht die Maxxis Desektor Reifen fahren, sondern meine gewohnten Schwalbe Radialreifen, die hier montiert sind. Die wiegen jeweils knapp über 1300 Gramm und der Laufradsatz ist jetzt auch nicht gerade leicht, weil die Hinterradnabe durch diesen Lautlos-Mechanismus etwas schwerer ist. Das heißt, in der Konfiguration mit dem Newman Beskar Laufradsatz und dem Maxxis Reifen kommt das Rad gut unter 21 Kilo fahrbereit, also mit Pedale. Das Rahmenset kostet 4.299 € inklusive Motor und Akku.
Es gibt auch Kompletträder ab 6.499 € mit zum Beispiel einer SLX-Gruppe, Marzocchi Federelementen und Newman Forge Laufrädern. Mein Testbike mit den Newman Beskar Laufrädern, SRAM GX und Fox Factory Federung liegt bei 7.638 €. Ich persönlich würde ja eher ein Rahmenset kaufen und das dann mit meinen Teilen verbauen. Das kann aber echt schnell eskalieren, wie man das ja bei mir auf dem Kanal schon gesehen hat. Wäre das Wetter besser gewesen, hätte ich wahrscheinlich mal meine Sachen von dem Carvens hier rangeschraubt und geguckt, was so wirklich geht. So hat sich das aber nicht wirklich gelohnt. Ich habe es aber mal durchgerechnet und ich bin so auf ungefähr 19 Kilo, ein bisschen knapp darunter gekommen, ohne Kompromisse einzugehen. Das wäre aber ganz schön teuer geworden. Ein entscheidender Faktor für das Fahrverhalten eines Bikes ist natürlich die Geometrie. Das Strip gibt es in 3 Größen, M, L und XL mit einem Reach von 450, 480 und 510 mm. Ich mit meinen 1,80 habe hier das L stehen mit 480er Reach. Die Kettenstreben sind bei allen Größen identisch, 450 mm. Der Sitzwinkel liegt bei steilen 79 Grad, was besonders beim Uphill unterstützt, aber in der Ebene kann das schon mal gewöhnungsbedürftig sein. An solchen leichten Anstiegen da kommt dann der sehr steile Sitzwinkel zum Tragen und es fühlt sich eben super entspannt an. Kein Druck auf den Händen oder Trizeps, wie es so in der Geraden ist, weil man ja dann noch ein bisschen weiter nach vorn gelehnt fährt. Also das ist schon echt richtig genial. Lange Transfers, wo es eben hier auch mal ein bisschen höher geht, also einen kleinen Anstieg mit dabei ist. Das fühlt sich sehr, sehr bequem an. Auch so auf dem Sattel. Bei diesem Rad würde ich sogar sagen, dass ich den Switchgrade gar nicht erst verbauen würde. Denn ja, ich sitze super bequem. Der Lenkwinkel beträgt 65 Grad und pendelt sich somit in den üblichen Trailbike-Kategorien ein. Was mich überrascht hat, ist, dass der Radstand trotz der langen Kettenstreben gleich dem meines Carvens ist und so geht das Rad auch sehr gut um enge Kurven. So, geil. Was ich aber gemerkt habe, ist, dass es etwas schwerer in den Manual zu ziehen geht. Es ist jetzt nicht so sonderlich schwer wie beim Aubert Wild zum Beispiel, aber nicht so leicht wie eben bei meinem Carvens. Das hat aber auch nur 435 mm Kettenstreben. Was das Setup angeht, erlaubt die Serienversion des Strip eine Mallet-Konfiguration und im Vergleich zum Prototyp-Hinterbau, den ich hier habe, bietet die Serie auch mehr Reifenfreiheit. Während Schwalbe 2,5 Reifen hier beim Prototypen gerade so reinpassen, ist in der Serienversion mehr Platz. Freigegeben ist das Rad bis zu 2,4er Reifen. Man kann in der Serienversion den Dämpfer auch in seine Position verschieben und das Rad damit etwas tiefer legen. Dazu werde ich aber später noch Tobi befragen, denn beim Prototypen konnte man das nicht machen. Was ich auch als geniales Detail empfinde, sind die Linien unten am Link. Mit denen kann man leicht den Seg ablesen. Dazu braucht man zwar eine zweite Person, aber so ist es einfacher, als wenn man da mit einem Maßband am Dämpfer rumfummelt. Der Bosch SX Motor des Crossworks bringt bis zu 600 Watt Maximalleistung, allerdings erst bei einer Trittfrequenz von 105 Umdrehungen pro Minute. Das macht den Motor besonders für sportliche Fahrer interessant, da er einen aktiven Fahrstil erfordert. Also was das Pedalieren betrifft, der SX Motor, der lebt ja von der Trittfrequenz, wie einige andere auch. Ich meine, beim Kineo SL ist das auch so. Je höher die Trittfrequenz, desto effektiver. Das heißt, man schaltet hier schon recht häufig und man merkt es auch. Wenn man eine langsame Trittfrequenz hat, dann, so wie jetzt zum Beispiel, geht es gar nicht so schön voran, als wenn man dann einfach höher schaltet und ein bisschen schneller tritt, aber im Endeffekt weniger Kraft drauf bringt aufs Pedal. Dann geht das schön voran. Also das gefällt mir ehrlich gesagt. Im Vergleich dazu liefert der Bosch CX Motor die vollen 600 Watt schon bei 70 Umdrehungen pro Minute. Bei moderater Trägfrequenz von ungefähr 70 Umdrehungen pro Minute liefert der SX Motor eine Leistung von 400 Watt, was für die meisten Uphill-Situationen vollkommen ausreichend ist. Dort, wo der SX Motor seine Stärken richtig ausspielt, sind nicht so leichte Anstiege wie hier, sondern Rampen. Also hier, wo man ordentlich Druck drauf gibt, dann geht er noch mal richtig voran und man kommt richtig schön hier hoch und es ist echt super easy. Wohingegen man auf leichten Anstiegen wie hier jetzt zum Beispiel irgendwie gefühlt mehr Kraft reinbringen muss, um hochzufahren. Denn hier hat man gar nicht so viel Druck auf dem Pedal
und würde dann viel zu schnell treten. Das heißt, an den Rampen ist das richtig genial. Die Kehrseite der Trittfrequenzgeschichte ist aber, wenn man einen richtig steilen Anstieg hat und keine Gänge mehr übrig und dann trotzdem versuchen muss, eine hohe Trittfrequenz zu treten. Wenn das nicht geht, nimmt natürlich die Unterstützung auch ab, was aber auch meiner Meinung nach den sportlichen Charakter dieses Motors unterstreicht, dass man, wie ich ja erst schon sagte, sich hier nicht einfach nur so hochschatteln lässt. Die maximale Unterstützung von 340% erfordert mindestens 176 Watt Eigenleistung und eben eine hohe Trittfrequenz. Ich würde hier ein kleineres Kettenblatt montieren, denn das kann helfen, um die höheren Trittfrequenzen zu erreichen. Was die Lautstärke am Berg angeht, empfinde ich sie gar nicht so störend. Im Gegenteil, im Vergleich zum Kenevo SL Version 1 ist der Klang des SX-Motors deutlich angenehmer und weniger auffällig. Was ich aber dennoch negativ gemerkt habe, ist, dass mich jetzt weniger Leute am Berg grüßen als vorher. Ich grüße ja wirklich alle und ich als normaler Mountainbike-Fahrer werde auch zurückgegrüßt. Jetzt kommt zuerst der Blick aufs Tretlager und die Leute grüßen einfach weniger. Bergab hört man ein leichtes Klappern. Ich dachte aber, das würde mich mehr stören. Der Shimano-Motor Mobea war dagegen super laut, also Mobea Rise. Und das ging mir richtig auf den Nerv. Und ich muss auch ehrlich sagen, dass das Geklapper nervt. Die Reichweite des Trips habe ich in verschiedenen Szenarien getestet. Jetzt muss ich aber gleich vorweg sagen, dass diese von super vielen Faktoren abhängt. Fitness, Wetter, Temperatur, Fahrgewicht und so weiter und so fort. Ich bin das Rad in den denkbar schlechtesten Bedingungen gefahren. Aber es sind eben genau diese Bedingungen, wo man eher ein E-Bike rausholt, als wenn es 20 Grad und Sonnenschein hat. In diesem Zusammenhang finde ich es immer lustig, wenn man so Reichweitentests präsentiert bekommt, die aber nur im Sommer gemacht wurden und die im Winter einfach nur utopisch sind. Hier sind also meine Winterwerte. Bei meiner ersten Fahrt habe ich den Turbo getestet. Ich erreichte 16 Kilometer und 765 Höhenmeter. Allerdings bei extremen Bedingungen mit Neuschnee. Zumindest dachte ich, sie wären extrem. Im Vergleich zu den Tagen danach konnte ich hier noch wunderbar fahren. Das Video ist ja auf meinem Kanal zu sehen. Im Tour Plus Modus konnte ich 20 Kilometer und 957 Höhenmeter zurücklegen. Das Ganze bei Schneematsch und Regen um den Gefrierpunkt, was richtig eklig war. Dabei betrug mein Gesamtgewicht inklusive nasser Kleidung und Protektoren am Ende der Ausfahrt 98,7 Kilo. Ohne dem Kram nur 90,7 Kilo. Im Eco-Modus bin ich 44,9 Kilometer gefahren und 1527 Höhenmeter und habe dafür knapp über 4 Stunden ohne Pause gebraucht. An diesem Tag habe ich gegen Ende des Akkus alle paar Sekunden auf die LEDs geschaut und es wollte einfach nicht weniger werden und ich war schon richtig fertig. Alter, wie lange denn noch? Ey, das gibt's doch nicht. Oh, Gott sei Dank. Oh. Ich habe übrigens die Beobachtung gemacht, dass am Anfang die LEDs einen höheren Verbrauch anzeigen und es gegen später dann etwas länger dauert, bis die Anzeige runtergeht. Also das ist ein bisschen komisch. Nur so nebenbei. Letztes Jahr bin ich im Februar mit dem Transition Spire, also einem normalen Mountainbike, eine ähnliche Tour gefahren und ich kam nach 4 Stunden Fahrzeit und 40 Minuten Pause auf 1750 Höhenmeter und knapp 38 Kilometer. Das soll nur einmal einen Vergleich geben. Im Eco-Modus gibt das Trip maximal 60% der Eigenleistung obendrauf, womit ich mich im Februar letzten Jahres sicherlich abgehängt hätte. Die Bedingungen waren einfach viel besser. Insofern sind solche Reichweitentests immer mit Vorsicht zu genießen. Auch heute bin ich hier den Berg hochgefahren und es ging einfach sehr, sehr viel besser, weil die Bodenverhältnisse einfach viel besser sind.
sind. Das heißt, bei besseren Bedingungen im Sommer halte ich über 2000 Höhenmeter im Eco-Modus und ungefähr 1000 Höhenmeter im Turbo-Modus für einen normal fitten Radfahrer wie mich eben realistisch. Alle meine aufgezeichneten Daten findet ihr übrigens auch auf meinem Strava-Account. Dort habe ich sowohl meine Garmin-Daten als auch die Werte aus der Bosch-App hochgeladen. Letztere sind oft etwas kürzer, da die App mit der Aufzeichnung aufhört, sobald der Akku leer ist. Ich habe dann natürlich nicht angehalten, sondern bin dann auch nach Hause gefahren. Daher kommt eben die Differenz zustande. In der App hat man verschiedene Möglichkeiten, die Modi anzupassen. Damit habe ich mich aber nur rudimentär beschäftigt. Ich habe einmal im EMTB-Modus von 55 Newtonmeter Maximalleistung auf 40 runtergeregelt. Das fühlte sich tatsächlich natürlicher an und das Hinterrad ist mir im Schnee nicht so schnell durchgerutscht. Ich nehme an, dass man hier auch weniger Strom verbraucht, aber das weiß ich nicht genau. Wenn man im Winter trotzdem gern längere Touren fahren möchte, dann ist ein Zusatzakku sehr zu empfehlen. Den kann man einfach wechseln. Man muss nur die Schraube oben des Covers lösen und dann mit dem Inbus die Verriegelung der Batterie öffnen. Ich würde mir hier tatsächlich eine werkzeuglose Montage vom Cover und auch von der Batterie wünschen. So ist es einfach ein wenig fummelig, wenn man das Rad nicht auf den Kopf stellt. Und wir wissen ja, was passiert, wenn man das Rad auf den Kopf stellt. Dann funktionieren die Bremsen ja nicht mehr. Da Crossworks aber eine kleine Firma ist, können sie auf solches Kundenfeedback schneller reagieren und es wird vielleicht noch eine Änderung geben. Der Akku hat laut offiziellen Angaben eine Kapazität von 400 Wattstunden. In meinen Messungen lag sie allerdings immer näher bei 450 Wattstunden. Ich weiß aber nicht, ob das mit der Messgenauigkeit meines Gerätes oder den Ladeverlusten zusammenhängt. Die Ladezeit ist ebenfalls interessant. Bosch gibt an, für 50% Ladung etwa 1,5 Stunden und eine vollständige Ladung bei etwa 3,5 Stunden. Meine Messungen lagen zwischen 3 Stunden und 11 Minuten und 4 Stunden 18. Immer im Wohnzimmer geladen. Was ich aber beobachtet hatte, als ich mal den Akku in der Garage geladen hatte, wo es eben wirklich kalt ist, das war jetzt zweimal, dass ich beim Losfahren nur 95% der Kapazität hatte. Also ich konnte in der App dann einsehen. Das heißt, die erste Linie der LEDs ist dann schon relativ schnell weg gewesen. Das bedeutet für mich dann, ich würde den Akku immer rausnehmen und dann eben im Wohnzimmer laden, sodass man wirklich die vollen 100% hat. Tja, und leider kann ich euch abgesehen von meinen Reichweitentests nicht so viele praktische Erfahrungswerte zur Performance des Trip liefern. Und da kommt aber auch schon der Tobi, der kann das für uns tun. Da bin ich gespannt. Stehe voll in der Senke. So. Das ist aber gut, dann bin ich nicht so klein. Einmal XL, einmal L. Oder? Das ist XL. Wie groß bist du? 1,93. 1,93. Müssen wir dann noch zeigen, wie der auf dem Rad sitzt. Das sieht halt im Sitzen mega klein aus, ne? Wegen dem Sitzwinkel. Ne? Ja, 79 Grad. Was sagst du mittlerweile zum Sitzwinkel? Ich habe es gerade schon gesagt, also Sitzwinkel bergauf ist super genial. Ja, aber für, also ich habe ja die Tourenfahrer nicht. Diesen Switch Grade, wo du noch den... auch noch, ja. Genau, das würde ich bei dem Rad gar nicht verbauen. Also, weil ich bergauf einfach super genial sitze durch diesen Sitzwinkel. Ja. Aber auf der Geraden kann es gewöhnungsbedürftig sein. Also es ist nicht so, dass ich Schmerzen habe. Ja gut, aber wir fahren hier halt keine so ewig langen Transfers. Darum ist es ja, für mich ist es gut. Habe ich auch immer wieder gesagt, ne? Die Leute, die Enduro fahren, dafür ist der Sitzwinkel ein Segen. Ja. Die aber meinen, sie müssen eine 40 Kilometer Sightseeing-Tour fahren, da ist flacher halt immer besser. Ne? Ja gut, so. Aber dafür ist das Rad ja eh nicht gedacht, denke ich. Würdest du es in einem Enduro-Rennen fahren? Ich mache das ja. Ich glaube, ich bin noch am Zweifeln, wie ich es mache, aber... Du verlierst halt bergauf, kannst du nicht. Da verlierst du eine Minute oder so locker. Naja gut, aber wie oft hast du denn diese Power Stages? Aber da verlierst du locker sofort eine Minute, denke ich. Und bergab? Und bergab? Nicht langsamer als das Dash, glaube ich. Also ich merke kaum Zeitenunterschieden, wenn ich bergab fahre. Es läuft wie Sau, das Fahrrad. Also gerade Highspeed-Passagen über den Kammweg, ich schepper da genauso rüber, ohne Bremse und roll bis zur Brücke hoch mit Vollgas. Ich merke da gar nichts. Ja, na gut, das kostet... Die einzige Stelle, wo ich es hier im Trailpark gemerkt habe, ist der Flat Drop im Wassertal, der erste. Ja. Wenn du den springst, dann merkst du, dass du halt nicht so viel, weil der ist halt keine Landung. Da gut, den habe ich nicht springen können, leider. Ja. Da merke ich den Einschlag, da muss ich mich so ein bisschen darauf vorbereiten, dass ich ein bisschen smoother lande, ne? Okay. Oder vielleicht so ein bisschen auf dem Hinterrad, ne? So ein bisschen anders halt. Ne? Und der große, der geht eigentlich, oder? Ja. Was hast du, 150 von hier? Ja, 150, 140 ist das. Würdest du 160 verbauen? Ich habe so gedacht, bei dem steilen Sitzwinkel kannst du auch eine 160er Gabel reinpacken und dann passt es. Ich wollte es irgendwann mal testen, aber als ich das bekommen habe mit dem Grip X wie die R-Schäfte, das war noch nicht so ganz klar. Das war ja, wusste ich nicht, sind das die gleichen wie bei Grip 2? Ich müsste mich jetzt noch mal reinlesen. Damals war das alles noch, da gab es, also hast du Google eingegeben, R-Schaft, Grip X, gab es nichts. Okay. Ich weiß nicht, ob das dieselben sind, müsste ich mich noch mal schlau lesen. Na, ich glaube beide nicht, oder?
Obwohl, er ist ja nur der ja. Airschafft. Ich glaube, die Luftkammer ist die gleiche, ist ja nur die Dämpfung. Der Airschafft wird bestimmt derselbe sein, aber stand halt nirgendwo. Na Deswegen, gut, aber bis jetzt bist du ja auch gut ohne den 1 Zentimeter das Dash klargekommen. fahre ich auch nur mit 160, 155, fahre ich auch nur 36 drin. Ich habe im Dash die 38 getestet. Ich hatte eine Elite noch zu Hause rumliegen, habe ich 3 Wochen getestet, habe rausgeschmissen, ich fand scheiße. Hast du 36 Ja, reingemacht? wieder, ja, die hatte ich ja. Ne, Okay. meins war ja ein Testrad, ich habe das ja als Testrad gekauft. Und war die 38er zu hart oder was? Ja, irgendwie, es hat nicht harmoniert, finde ich. Das hat am Fahrrad irgendwie nicht gepasst, ich weiß nicht, ich fand es nicht gut. Okay. Da viel rumgespielt. Ja, ich finde, man kann schon mit einem Enduro vergleichen, gerade mit so einem Dash oder so. Ich meine, ich fahre es ja selber, ich finde, da merke ich kaum Unterschiede. Aber Aber du bist doch direkt vom Kenevo auf das Trip gestiegen, ja, okay, ne? aber ich fahre ja nebenbei das Dash auch. Genau, ich bin vom Kenevo aufs Trip gegangen. Ja, mir hat sofort wohlgefühlt. Ich mache da keine Unterschiede. Ich halte mit dem Fahrrad überall genauso rein, wie ich es mit jedem anderen Fahrrad machen würde und habe dadurch keine Nachteile. Ne? Also es ist, Man muss halt immer mehr den Lenker ein bisschen besser festhalten, aber sonst, Ja, glaube ich, aber macht das das ist- kaum Unterschied. es funktioniert. Ne? Und ich bin auch ehrlich, ob man 160, 150 so einen krassen Unterschied vorne merkt, ob ich jetzt 160 fahren würde, 150, wage ich immer noch viel zu bezweifeln. Ich glaube, da merkst du es am Hinterbau mehr, dass du weniger Federweg hast als vorne, meiner Meinung nach. Aber merkst du es denn den Unterschied so krass vom Trip mit 140 zum Dash mit 155? Gar nicht fast. Siehst Weil- du, das also- war bei mir mit dem Carvens. Also Carvens hat auch einen super Hinterbau und so, aber jetzt gut, ich bin nicht wirklich schnell gefahren, das war mein Problem. Aber ich habe so das Gefühl gehabt, hintenrum ist das Trip mit 140 vollkommen ausreichend. Brutal. Also Ja. es läuft auch. Ich fahre überall genau den gleichen Highspeed, wie ich mit jedem anderen Fahrrad auch fahren würde. Das ist ein super Fahrrad bergab, gerade was auch gerade Ausfahren geht. Ne? Ich meine, es ist ja von der Geometrie her fast 1:1 das Dash. Ne? Ja. Es hat den gleichen Lenkwinkel, es hat den gleichen Sitzwinkel. Die Länge ist, ich glaube, das ist 5 mm kürzer, das Fahrrad. Stack ist, glaube ich, 13 mm flacher. Das Dash ist, glaube ich, 13 mm. 650 hat das Dash, das hat 637 in XL. Ja, Aber dadurch, dass ich das Dash halt schon lange gefahren bin auf Enduro-Rennen, du setzt dich drauf und du denkst, es ist das Dash. Ne? Ja. Und ich bin der Meinung einfach, dass der fehlende Federweg sich dann, meine Vermutung jedenfalls, durch das bisschen mehr Eigengewicht einfach das relativiert. Ne? denke ich auch. Ich glaube, das Gewicht hilft hier sogar. Ne? Wenn du jetzt Genau. ein leichtes Light-E-Bike, wenn das jetzt meinetwegen 18 Kilo wiegen würde, dann wäre das vielleicht gar nicht so potent, wie es jetzt Ich sich glaube so auch, anfühlt. dann würde man es vielleicht mehr merken. Ne? Ich meine, Ja. das sagt ja jeder, dass gerade die E-Bikes auf den langen Geradeausstrecken teilweise schneller sind als die Enduros. Ja. Ne? So lange Wurzelfelder und so. Und ich glaube einfach, diese 1,5 cm Federweg, was es weniger hat, wird durch ein bisschen mehr Eigengewicht, glaube ich, dass man es nicht merkt. Weil ich merke keinen Unterschied. Ja. Das Einzige, was ich merke, ist, dass das Fahrrad auf jeden Fall trotz mehr Gewicht poppiger ist als das Dash, finde ich jedenfalls. Also Okay. es fühlt sich agiler, leichter an, Abziehen an Wurzeln und so weiter geht mit dem Fahrrad unfassbar gut. Ja, das hatte ich bei Crossworks gemerkt. Damals bin ich ja noch den richtigen Proto gefahren. Also hier ist ja nur der Hinterbau-Proto, wobei wir gerade gesehen haben, dass der Unterschied irgendwie nur marginal ist, wenn überhaupt. Ja. Und da hatte ich schon bei denen dort gemerkt, also da war so ein Baumstamm plötzlich im Weg und ich so, oh Scheiße, was machst du jetzt? Zack, Bunny Hop drüber. Und das war so, wow, hätte Ja. ich nicht erwartet, ohne drüber nachzudenken. Also es fühlte sich richtig gut an. Hier jetzt, gut, ich bin noch nicht so viel hier gefahren. Gut, da ist mein Carvens wahrscheinlich noch ein bisschen besser. Das wiegt aber auch nur 15,5 Kilo. Das ziehst du halt schneller. Und die kurzen Kettenstreben ja auch. Hier sind 450 mm. Aber so ist es schon für das, also als E-Bike, ich bin jetzt in letzter Zeit ziemlich viele gefahren, fühlt sich das schon richtig verspielt an, wenn man das so Definitiv. sagen kann. Ich habe es ja auch gemerkt, ich habe das Fahrrad abgeholt und 2 Dörfer weiter in Saalfeld sind ja wie heißen sie denn jetzt nochmal? Egal, auf jeden Fall von Nina Hoffmann, die Trail Center ja, die sie da mitgemacht hat. Und ich habe das Fahrrad abgeholt, habe mir auf dem Parkplatz meine Conti-Reifen draufgezogen noch da und bin da gleich die erste Runde gefahren, weil ich es mir da mal angucken wollte. Ein super Trail Center. Und ich bin auf unbekannten Trails, die ich nicht kannte, mit einem fremden neuen Fahrrad. Ja. Aber dadurch, dass es wie das Dash, ich habe mich sofort wohlgefühlt. Ich habe gleich Vollgas gegeben. Also Das war bei mir ja im Endeffekt auch so. Ich meine, gut, ich bin kein Dash gefahren vorher, aber ich habe mich da mit den Jungs da aufs Rad gesetzt. Mit Sascha und Ruben sind wir da gefahren und wir sind da irgendwelche mir unbekannten Trails gefahren. Ich bin einfach runter und das hat sich echt gut angefühlt, sofort. Ne? Also das ist macht schon richtig Spaß. Über bergab mache ich mir gar keine Sorgen. Ich sage ja immer wieder, ne, ich glaube nicht, dass ich da irgendwelche Zeitverluste gegenüber dem normalen Enduro haben werde. Ne, Bergaufwertung, klar, geht nicht, ist unmöglich. Das ist halt einfache Physik, dass das nicht funktioniert. Ja, klar. Aber ja, wie das Selbstexperiment, wie viel Zeit verliert man wirklich mit dem Light E-Bike, würde mich schon mal reizen. Ne? Das ist
Natürlich wäre es noch cooler, wenn man danach mit einem richtigen E-Bike mal mitnehmen würde, am besten mit dem CX5, um zu gucken, wie krass sind da die Unterschiede. Ja. Aber wie halt einfach mal aus Spaß, nur für den eigenen Ehrgeiz würde ich da schon mal gerne mitmachen, um zu gucken, was geht. Wobei du da ja mit dem SX den besten Light-E-Bike-Motor hast. Ja, also denke ich auch. Den potentesten auf jeden Fall. Gerade wenn man im Rennmodus ist, wo man schnelle Trittfrequenzen fährt, was ihm ja liegt. Ich glaube, da wird man das schon dolle merken. Also bei mir muss ein Fahrrad robust sein. Und, ich glaube auch immer noch, dass sich die Kunst darin, ist es nicht ein Fahrrad leicht zu bauen, sondern die Kunst darin ist es, ein Fahrrad sich leicht anfühlen zu lassen. Ich glaube, du kannst ein 21 Kilo Fahrrad fahren und ein 21 Kilo Fahrrad und das eine fühlt sich schwer und träge an und das andere fühlt sich leicht und verspielt an. Und das ist die Kunst, glaube ich. Ich habe noch was vergessen. Den Discount-Code. Den Discount-Code. Ja. Gibt einen Discount-Code. Trail Nomad beim Einkaufen bei Crossworks eingeben, dann kriegt er auf dem Rahmenset einen Pullover und wenn ihr ein ganzes Rad kauft, kriegt ihr einen Zusatzakku, also einen 400 Wattstunden Zusatzakku noch gratis mit oben drauf und der kostet immer 449 € im Konfigurator. Definitiv. Du hast ihn dir extra gekauft. Im Aftermarket noch mehr, wie ich selber erfahren durfte. Echt? Ja, ich glaube 549. Ach du Scheiße. Ja. Das ist ja Wucher. 549 und dann musst du noch so eine Anschraubplatten kaufen dafür, weil den kannst du ja hochkant und wie er eingebaut ist und so Ach weiter. so, ich dachte den Plug and Play. Nee, der Akku ist roh, ohne den Schnapper und ohne unten die Nase und dann musst du sagen, ist der Stecker im Motor so oder so, musst du dir verschiedene Platten kaufen, musst du mich auch erstmal reinlesen. Boah, na dann lieber im Konfigurator gleich mit dazu konfigurieren, Trail Nomad, dann kriegt er den dazu umsonst und sonst, wenn nicht, ist auch okay, ist ein geiles Rad, kann man so kaufen. Definitiv. Und 400 Wattstunden reichen, das habe ich heute überraschenderweise gemerkt, bei guten Bedingungen viel, viel mehr als bei dem Scheiß, den ich letzte Woche gefahren habe. Man darf die Temperaturen nicht vergessen. Ich merke selber auch jetzt, ich bin es ja im September noch bei schönem Wetter gefahren. Ja. Jetzt geht definitiv die Reichweite runter. Ich kann sagen, ich schaffe auf Eco, ohne irgendwas zu verstellen, schafft man, wenn man gemütlich fährt, locker 2000 Höhenmeter. Ja. Das hat Kiwi ja mir auch so gesagt, dass das hinkommt. Ich glaube, der ist sogar mal 100 Kilometer gefahren. Aber ja, das geht ohne Probleme. Ne? Das ist keine Frage. Ne? Ja. Und auf Tour Plus oder E-Mountainbike-Modus, also Tour Plus gehen auch fast 1500 Höhenmeter und ganz ehrlich, mehr als Tour Plus. Wenn man es nicht eilig hat, braucht man nicht mehr als Tour Plus, das ist so. Aber man muss schon sagen, also es ist eher also das war für mich so, ist für mich das Fazit, es ist eher ein Rad für den sportlichen Mountainbiker. Nicht für jemanden, der sich gerne shutteln lässt, da ist es nicht gemacht, dann kannst du den lieber ein Full-Power-E-Bike nehmen. Aber wenn du so immer noch den Anspruch an dich selbst hast, dass du sportlich unterwegs sein willst, dann ist es gerade mit dem SX-Motor auch das Rad, was du haben musst. Ja. Ne? Also die Eigenleistung, die bringt dann schon noch mal ein Stück mehr, wenn du dann ordentlich Power reingibst. So, also das waren Tobis Erfahrungen zu dem Rad. Er ist es nur schon ein bisschen länger gefahren als ich, auch bei besseren Bedingungen. Wir gucken dann mal beim Kammweg, ob es zu fahren geht, aber ich wage es stark zu bezweifeln. Vor 2 Tagen habe ich dann noch schön eingeparkt. Wasserteil ging auch nicht zu fahren. Also bleibt ja nur der Jack the Ripper, aber der ist auch geil. Schauen wir mal, Lieblingstrail. Ja, bei mir ist es eher Wasserteil, wenn es so ist. Immer noch Jack the Ripper. Wassertal ist weit nach vorne gerutscht, seitdem wir da viel Arbeit reingesteckt haben. Aber Jack the Ripper ist immer so schnell vorbei. Dann würde ich lieber einen Kammweg noch nehmen. Aber Alltime Favorite. Ich kann den immer fahren. Der wird nie langweilig. Ja. Na los, dann machen wir das jetzt mal. Jo. Ja, es geht schon besser als vor 3 Tagen. Ja. Oh ja, ist doch schon einiges weggetaut. Ja, ist halt echt doof jetzt gerade. Ist doof gerade. Hier musst du jetzt auch aufpassen. Vor allem jetzt ist es gefroren, der Scheiß. Da ist die Spur noch viel fixer. Also den Drop kannst du nicht fahren, da musst du rechts vorbei.
Hier wird es jetzt glatt. Oh, gar nicht mehr. Nee, hier ist okay. Den Tag vorher hatte ich hier noch Eis. Ich will ja nichts sagen, aber ich fahre Schwalbereifen. Bei mir geht das. Nee, Quatsch. Am Anfang bin ich halt reingefahren, wie ich normal reinfahre. Ja. Na, ich wusste es. Ich bin ja jetzt die letzten Tage hier echt. Noch gar nicht. Ja, also hier, vor 2 Tagen lag hier noch Schnee. Ich würde jetzt auch tatsächlich die Hauptline, also die Nicht-Chicken-Line, die geht es besser zu fahren jetzt. Die Chicken-Line, ich glaube, da sind die ganzen Schweine da rum, Wildschweine, und haben da alles rumgewühlt. Ich werde jetzt mal Mindset ändern, ein bisschen weniger Tempo. Na, was hatte Sascha gesagt? Fahren im Schnee, man muss einfach seine Ansprüche an sich selbst ein bisschen runterschrauben. Definitiv. Ja, und auch gewohnt, die Trails kennst du in- und auswendig und du fährst halt so rein wie immer und das geht halt nicht. Ja, das ist schon ein bisschen nervig, dieser Scheiß hier. Vor allem hier jetzt die Spuren, die sind ja so festgefroren, du kommst gar nicht raus. Ja, auch die Lines kannst du nicht so fahren, wie du so gewohnt bist. Du musst ja wirklich auf Sicht fahren. Ne? Ja. Und wir haben ja eine ganz andere Line gefahren gerade alles. Aber Ja, klar. Oh. Boah, glatt. Ja. Oh. Hier geht Hauptline auch. Muss nur irgendwie oben auf der Kante lang fahren, dann kommst du rum. Okay, ich fahre hier lang. Oh shit. Ja, hier ist schön. Boah, Alter, das ist ja Blitzeis. kleine Scheißabfahrt.